Ein bisschen für mich und etwas für meine Produktionsmädels. Feine Lachscanapé, da kommt heute. Hey Patricia, ich freue mich mega auf die Lachscanapé. Was brauchen wir da dazu? Weil ich sehe mehr Sachen wie sonst. Ein Lachs, also Verwandte von dem Mikrofon dann. Frischkäse. Also ich tue immer so drauf zeigen. Natürlich, sehr wichtig. Toastbrot, ein bisschen Olivenöl und verschiedene Steakgewürze. Ich nehme so Steakhauspfeffer, Herdöpfelgewürz, getrocknet Knoblauch und Quarkkräuter. Ich freue mich drauf. Bis nachher. Bis bald. Tschüss. Ciao. Ofen habe ich schon eingeschaltet. Bei mir Umluft, 190 Grad. Du kennst den Ofen besser als ich. So machen, dass es schnell geht. Was ich hier auch schon gemacht habe, ist, ich habe schon so geschnitten. Einfach ein Brot in 4 Stücke schneiden. Machen wir hier jetzt ein bisschen Olivenöl, gefriergetrocknete Knoblauch und Steakhauspfeffer. So wie man gern hat, mehr oder weniger pikant. Machen wir das schön nur kurz mischen. Und da verteile ich mit meinem super Steri-Pinsel diese Öl-, Knoblauch-, Steakhauspfeffer-Mischung. Ich habe viele Knoblauch hier noch in der Schüssel. Die werde ich noch schön verteilen. Einfach, weil ich diese Knoblauch so super gut finde. Das kommt jetzt kurz in den Ofen. In der Zwischenzeit haben wir da was zu tun. Ich nehme hier den Frischkäse in eine zweite Schüssel. Ich nehme noch diese Rest Öl da. Jetzt kommt ein bisschen Herdöpfel gewürzt. Ich nehme hier noch Quarkkräuter. Und das müssen wir jetzt nur schön untereinander mischen. Dill möglichst fein schneiden, sehr gut. Es riecht schon so, als wäre gut. Stelle den Ofen ab. Jetzt kommt nur der Moment, in dem wir hier diese Frischkäse-Kräuterpaste aufs Brot verteilen. Heute bekommen auch alle in der Produktion etwas. Es passt gerade, bald ist Pause. Es kommt natürlich noch Lachs drauf. He? Einfach so schön ein bisschen drauf verteilen. Was jetzt aber noch dazu kommt, ein bisschen Dill. Machen wir ein bisschen so. Da haben wir für Stedi, für mich. Hoffe, der kommt mit seinem Fisch bald wieder und wir können zusammen probieren. Ich freue mich mega. Prost. Einen guten. Zum Wow. Wohl. Ja, Das Geniale ist, es kommt irgendwie ein Chang hinführen. Und das ist in dem Fall stetig Gewürz, weil das habe ich selber noch nie so gemacht. Kann ich anders sehen. Noch machen, einfach. Genau, probieren. Abonnieren, teilen und wir müssen jetzt leider Wir weg. gehen. Wir gehen jetzt zu unserer Produktionsfee. Soll ich den Fisch mitnehmen? Nimm den Fisch mit. Dann wissen Sie, was ich habe. Und wir bringen dann noch ein bisschen etwas. Genau. Hey, bis nachher. Aber nicht alles auf dem Weg essen. Nein, ich lasse schön sein. No. Bis später. Okay, wir Komm, gehen. komm, komm. Tschüss. Ciao, ciao.